Mein Name ist Ralf Stegner, ich bin stellvertretender Parteivorsitzender der SPD und das hier ist What's Your Flow auf Deezer. Heute Morgen habe ich Jingo La Bar von Santana als erstes gehört. Ich poste jeden Tag einen Musiktipp bei Twitter und bei Facebook, das mache ich schon seit vielen Jahren. Und dieses Jingo, das ist ganz wundervoll. Man fühlt sich so, sei man mitten im Dschungel. Das tuckert alles und irgendwie ist das cool. Alte Musik, aber gut. Gut abschalten kann ich, wenn ich mir The One anhöre von Elton John, der sowieso ein guter Pianist auch ist. Das ist auch so ein 6-Minuten-Stück ungefähr. Das hat so schöne Klangteppiche dazwischen und es hat einen guten Text, verbindet damit auch ein bisschen was persönlich und das hat man ja für einen Menschen, für einen ganz besonderen. Und da kann man ein bisschen wegträumen und sich entspannen. Mit meiner Kindheit und Jugendzeit, also vor allem mit der Jugendzeit, verbinde ich Caroline von Status Quo. Das fand ich irre cool. Status Quo fand ich sowieso gut, aber Caroline, sehr rockig, schnelles Ding. Kann man immer noch hören. Hört sich ein bisschen schräg an sozusagen, weil das irgendwie heute anders ausgesteuert wurde wahrscheinlich, als es ist. Aber das habe ich dann auf meinem Radiorekorder gespielt zum Beispiel, das gab es damals noch. Und insofern war das eine gute Sache. Naja, also ich muss sagen, ich mag nicht nur raue Sachen, ich bin ja eher so von vorigerem Temperament, aber ich mag Fang mich auf von Stefan Waggershausen. Baby, bitte fang mich auf. Das ist ehrlich gesagt etwas, was da so irre gut an dem Song ist, ist die Saxophon-Soli, die da drin sind. Und was Schöneres gibt es gar nicht. Und insofern muss man neben den rauen Dingen auch manchmal weicher haben. Und insofern macht er gute Sachen. Ich höre das gerne. Tut's euch mal an, vielleicht gefällt's euch auch. Das letzte Konzert, was ich besucht habe, war in der Waldbühne in Berlin von Sting. Und da haben natürlich viele Sachen da gesungen, die da richtig gut waren. Diese ganzen Police-Nummern, die sind ja auch alle irgendwie cool. Und da war ich mit meiner Frau. War ein schöner Sommerabend in Berlin mit Sting. Das war richtig toll. Ja, mein absoluter Lieblingssong ist Just Like Greta von Van Morrison. Knapp 8 Minuten das Stück. Skandinavisch klingt das so ein bisschen verträumt, aber auch mal ein klein bisschen düster, auch durchaus melancholisch. Aber einfach eine irre Stimme. Geht um Greta Garbo in dem Song. Und der Van Morrison ist ein komischer Type, so bei Live-Konzerten nicht sehr freundlich, aber hat so eine Wahnsinnsstimme. Und das ist einfach ein tolles Lied, muss man hören. Unbedingt. Wenn ihr es noch nicht kennt, also wenn ihr das nicht hört, dann habt ihr echt was verpasst. Also ich glaube, Smoke on the Water von Deep Purple, das würde ich immer tun. Ja.